Hallo und herzlich willkommen bei Sugar Princess. Heute zeige ich euch die klassischen Kokosmakronen und zwar sind sie super saftig innen drin und außen schön knusprig und so müssen sie auch sein, für uns zumindest, denn bei uns müssen sie auch jedes Jahr auf den Plätzchenteller. Mein Mann ist ein absoluter Kokosmakronen-Fan und ohne die Kokosmakronen feiert er nicht Weihnachten. Deswegen zeige ich euch heute unser bestes Rezept. Das Rezept ist denkbar einfach und eignet sich super zur Resteverwertung, wenn man zu viel Eiweiß übrig hat. Nämlich, man braucht dafür 4 Eiweiß. Dazu geben wir uns natürlich eine Prise Salz. Und hierzu geben wir uns jetzt den Feinzucker und den Vanillezucker. Und das Ganze am besten erstmal so ein bisschen anschlagen und dann während des Schlagens einrieseln lassen. Das Ganze so lange schlagen, bis die Masse Stand hat. Das dauert so 5 bis 10 Minuten mit dem Handrührgerät. Und sobald die Masse so schön glänzt und umfallende Spitzen zeigt, ist sie fertig aufgeschlagen. Das dauert so ungefähr 5 bis 10 Minuten. Und jetzt können wir uns hier den Quark unterheben. Das Bittermandelaroma, 4 Tropfen. Ich gebe jetzt noch etwas Orangenpaste hinzu. Das ist optional. Ich finde, das schmeckt toll in Kokosmakronen. Einen halben Teelöffel ungefähr. Das verrühren wir jetzt gerade mit der Masse und am Schluss heben wir uns nur die Kokosflocken noch unter und dann ist unser Teig für die Makronen auch schon fertig. Jetzt kommen noch die Kokosflocken hinzu. Und die heben wir uns gerade unter, das heißt auf niedrigster Stufe gerade verrühren. Einmal noch mit dem Spatel kurz unterheben, dass wir nicht zu viel rühren und uns den Fluff nicht rausschlagen. Fertig ist unsere leckere, duftige Makronenmasse. Das geht wirklich super schnell und ist perfekt geeignet, wie gesagt, zur Eiweißverarbeitung. Wir können uns jetzt den Ofen auf 175 Grad Umluft vorheizen. So, und die Masse gebe ich mir jetzt in einen Spritzbeutel mit einer großen Sternhülle vorne dran. Die Masse kann auch mit 2 Teelöffeln auf euer Blech gegeben werden. Oder ihr könnt einfach auch vom Spritzbeutel vorne einfach nur die Spitze abschneiden, dass sie rund werden. Hier kriegen sie halt dann noch so ein kleines Zackenmuster. Ihr könnt natürlich auch Oblaten verwenden. Das ist ganz Geschmackssache, aber ich spritze jetzt direkt aufs Blech. Und jetzt ist es wie bei allen Plätzchen wichtig, dass man möglichst gleichmäßige Plätzchen spritzt. Das heißt, wir versuchen jetzt einfach so ungefähr 3 cm im Durchmesser zu spritzen, damit sie nicht zu riesig werden. Wenn ihr die Masse nicht spritzen wollt, dann könnt ihr auch so einen Teigportionierer nehmen. Da gibt man einfach die Masse hier rein, streicht es gerade glatt und wirft es auf dem Blech aus.
Ich finde die aber nicht ganz so schön wie die gespritzten Makronen, denn die werden so ein bisschen einfach turmartig rund. Und ich finde, Makronen müssen eigentlich diese Knusperhülle haben und die entsteht eher, wenn man die Makronen spritzt. Das entsteht eher nicht so, wenn man das Ganze mit einem Teigportionierer macht. Den am besten immer in Wasser tunken und dann in den Teig, denn sonst bleibt der Teig gleich kleben. Und ihr seht, kaltes Wasser und das geht ganz leicht raus. So, 2 Bleche habe ich rausbekommen. Wenn man nun, nachdem man alles aufs Blech gebracht hat, irgendwie nicht zufrieden ist an einer Stelle, weil irgendwo es nicht so schön gespritzt wurde, dann nimmt man sich etwas kaltes Wasser, tunkt einfach die sauberen Finger hinein oder einen Backpinsel, einen kleinen, und schiebt das Ganze noch so ein bisschen zusammen, dass es eine schöne Form hat. Das kalte Wasser verhindert, dass man anklebt und ihr habt perfekt schöne Makronen, auch da, wo das Spritzen nicht so perfekt gelungen ist. Auf diese Weise kann man sie auch noch ein bisschen kleiner zusammenschieben. Manchmal ist das mit dem Spritzen bei Makronen nicht ganz so einfach, da man ja einfach diese körnige Masse im Spritzbeutel hat. Aber so lässt sich das Ganze dann noch perfekt nachbessern. Das geht wirklich super schnell. Es ist ein total schnelles Rezept, das man eben so mal zwischenschieben kann, wenn man, wie gesagt, etwas Eiweiß übrig hat. Und ihr seht, ich habe 2 Bleche rausbekommen. Eins steht hinter mir schon. Und beide warten jetzt darauf, dass ich sie backe. Bei 175 Grad Umluft und zwar für 10 bis 12 Minuten. So, während ich jetzt hier schon abspüle und abtrockne, werden sie schon richtig schön braun und golden. Und ihr seht vielleicht auch, dass die gespritzten viel besser aussehen. Also unbedingt spritzen, auch wenn es ein bisschen mühselig ist. 10 Minuten brauchen sie jetzt bei mir. Immer ein bisschen dabei bleiben und sie dann rausholen, wenn sie schön goldbraune Spitzen bekommen haben. So sehen die Makronen jetzt aus. Wunderschön, besonders natürlich die gespritzten, und da seht ihr jetzt auch den Unterschied. Hier die mit dem Teigportionierer, die werden irgendwie nicht so richtig schön braun und nicht so gleichmäßig braun. Und diese hier, die haben halt so richtig schöne, ein bisschen dunklere Spitzen, und so müssen Makronen aus meiner Sicht sein. Nicht zu lange backen natürlich, damit sie nicht verbrennen und damit sie im Inneren noch schön saftig bleiben. Jetzt lassen wir sie etwas auf dem Backblech ruhen, ungefähr 10 bis 15 Minuten, weil sie es einfach überhaupt nicht mögen, wenn man sie jetzt direkt vom Backblech nimmt. Und wenn sie so wunderbar abgehen, dann sind sie auch perfekt durchgebacken und innen noch weich, außen knusprig, also absolut perfekte Kokosmakronen. Die können wir jetzt auf ein Auskühlgitter geben und sie ganz auskühlen lassen. Und wenn ihr wollt, könnt ihr sie natürlich noch in Schokolade tunken oder mit Schokolade beträufeln oder ganz einfach auch so lassen, wie ich es mache. Und ihr seht, dass diese mit dem Teigportionierer viel größer geworden sind als die kleinen hier, die ich gespritzt habe. Und ich finde diese hier wesentlich hübscher. Aber ja, ist Geschmackssache. Sie sehen wirklich wunderschön aus. Ich habe sie jetzt hier schon mal in die Dose verpackt. Sie sind schon ausgekühlt. Dieser hier sieht doch lecker aus. Ich zeige euch auch gleich mal, wie sie innen aussehen. Super schön soft und außen richtig schön knusprig. Und mit einem Haps super, super lecker. Ich liebe sie. So müssen sie sein. Wirklich außen knusprig, innen weich. Und das Orangenschalen-Aroma. Super top. Könnt ihr unbedingt reinnehmen. Das macht das Tüpfelchen auf das i bei diesen Makronen. Das waren meine super saftigen Kokosmakronen. Außen knusprig und innen weich und soft und zart. Genauso müssen sie sein. Ein absoluter Weihnachtsklassiker mal wieder. Ja, ich hoffe, euch hat das Rezept gefallen. Ihr backt es einmal nach, dann schickt mir die Fotos, die ihr macht, auf meinen Facebook-Account oder auf Instagram. Alle Links dazu findet ihr hier unten in der Infobox. Dort findet ihr auch den Link zum Rezept, zum Nachlesen und zum Ausdrucken und mit noch mehr Fotos. Wir sehen uns hier wieder nächste Woche um 10 Uhr zu einem neuen Torten-, Kuchen- oder Plätzchenrezept. Wahrscheinlich ein Plätzchenrezept. Und nächsten Mittwoch wieder um 18 Uhr zu einem neuen Vlog. Ihr wisst ja, immer um 18 Uhr mittwochs lade ich auf dem anderen Kanal Sugar Princess Reisen und Vlogs einen neuen Reisevlog hoch. Und da freue ich mich natürlich auch. Das sind auch Videos, die ich wirklich mit viel Herzblut mache. Wenn ihr die auch anschaut, viel Spaß euch beim Nachbacken mit euren Kindern und Enkelkindern.
und vielleicht auch einfach nur für euch. Bleibt gesund und wir sehen uns. Bis dahin, macht's gut. Tschüss!